Für dieses Tutorial brauchen wir zwei Add-ons. Zum einen das Offset Edges Add-on und das Add-on Text Tools. Beide Add-ons sind kostenlos. Der Link befindet sich in der Beschreibung. Zuerst importieren wir die mitgelieferte Ref-Datei. Darin befindet sich unter anderem ein gerades Straßenelement und ein Kreuzungselement. Generell könnt ihr euch aber alle Assets aus dem Spiel aus dem Import-Ordner holen. Für diese 4 Elemente erstelle ich eine separate Collection und mache sie für den Moment unsichtbar. Für die Map selber erstelle ich eine eigene Collection mit dem Namen Landscape. Nun erstelle ich eine neue Plane mit einer Größe von 512 x 512 Metern. Anschließend drücke ich Alt+A und wähle Scale, damit mein Scale-Faktor wieder auf 1 ist. Im Modifier-Tab füge ich 2 Subdivision Surface Modifier hinzu, einer mit 6 und der andere mit einer Unterteilung, und stelle den Modus auf Simple. Das gibt mir bei dieser Mapgröße eine Unterteilung von ca. 4 Metern, was für ein solches Landscape in der Regel ausreichend ist. Damit das Mesh beim Rauszoomen nicht zu zeitig abgeschnitten wird, erhöhe ich das Kamera-Clipping auf 4000 Meter. Mit einem Klick auf Apply konvertiere ich die Modifier zu einem Mesh. Um den Scale der Welt besser abzuschätzen, hole ich mir den Standardcharakter aus Cattle and Crops in Blender. Das ist vor allem empfehlenswert, wenn ihr Gebäude oder andere Environment Objects baut. Nun wechsle ich in den Sculpt Mode, um meine Map zu formen. Ich deaktiviere die Spiegelung für den Brush und beschränke die Achsen auf Z. Sonst kann es passieren, dass ich die Außenkanten der Karte verzerre, wenn ich über den Maprand male. Beschränke ich das Ganze auf die Z-Achse, wird das Mesh einfach nur nach oben oder unten gedrückt. Nun könnt ihr die Landschaft nach eurem Belieben formen. Für dieses Beispiel halte ich das Ganze sehr simpel. Zum besseren Erkennen könnt ihr ein Material erstellen und es farblich etwas anpassen. Um die Wirkung der Landschaft besser zu sehen, nutzt unter View Navigation die Walk Navigation. Hier könnt ihr mit der Taste G die Schwerkraft aktivieren und wie in einem First-Person-Spiel über eure Landschaft laufen. Seid ihr mit eurer Landschaft zufrieden, können wir beginnen, die Straßen zu verlegen. Dazu aktiviere ich die Temp Collection und nehme mir die beiden Straßenteile vor. Im Shader Editor importiere ich mir per Drag and Drop die Textur Tear-02 aus dem Spiel. Da wir gerade dabei sind, importiere ich mir für die Fläche daneben die Textur Nuanciert-Stone. Ich wechsle zurück in die Layout-Ansicht. Hier sehen wir, dass der Pivot Point des kleinen Straßenelements nicht an der richtigen Stelle sitzt. Deshalb selektiere ich im Edit-Modus diese Kante hier, drücke Shift+S, wähle Cursor to Selected, wechsle in den Object Mode, klicke Rechtsklick, Set Origin und Origin to Cursor. Nun dupliziere ich mir das Element und setze es mit Alt+G in den Weltmittelpunkt zurück. Ich gehe in den Local Mode, indem ich geteilt durch auf dem Numpad drücke, um nur noch das selektierte Objekt zu sehen. Ich setze den Cursor mit Shift+C zurück und erstelle mir eine Bezier Curve. Diese begradige ich im Edit-Modus, indem ich alles selektiere, S zum Skalieren drücke
und 0 auf dem Numpad wähle. Bestätigt wird das Ganze mit der linken Maustaste. Der Pivot kommt an den Anfang genauso wie bei dem Straßenelement. Ich passe die Curve noch etwas an. Bevor ich nun Modifier hinzufüge, stelle ich im Object Mode sicher, dass Rotation und Scale auf 1 sind und benutze dazu wieder STRG+A und wähle Rotation und Scale. Jetzt selektiere ich das Element, dann mit gedrückter Shift-Taste die Curve und mit STRG+P und Curve Deform sorge ich dafür, dass das Mesh sich an der Curve ausrichtet. Mit einem Array Modifier, der vor dem Curve Modifier liegt, kann ich die Straße erweitern. Ich aktiviere Merge, damit die einzelnen Elemente auch wirklich verbunden sind. Damit die Straße perfekt mit dem Landscape abschließt, setze ich den Cursor an einem Punkt am Rand der Map und snappe die Curve dahin. Damit die Straße auch auf dem Landscape liegt und nicht darunter, füge ich einen Shrink-Wrap Modifier hinzu . Wähle als Target das Landscape aus und stelle ihn auf Project. Nun kann mit der Curve der Verlauf der Straße bestimmt werden. Über Rechtsklick und Subdivide kann ich weitere Punkte zu der Curve hinzufügen. Den Anfangspunkt rotiere ich nicht, damit die Straße immer perfekt mit dem Landscape abschließt. Ist die Straße zu kurz, kann sie mit dem Array Modifier einfach verlängert werden. An dieser Stelle kann ich auch schon versuchen, die Straße zumindest wieder ungefähr am Rand der Map enden zu lassen. Das ist aber optional und kann später auch noch manuell angepasst werden. Mit einem Klick auf Apply füge ich den Array Modifier zum Mesh hinzu. Jetzt habe ich die Möglichkeit, an einer beliebigen Stelle eine Kreuzung hinzuzufügen, indem ich das entsprechende Mesh mit STRG+J joine, ein Stück aus der Straße herausschneide und es mit Snapping an der richtigen Stelle einfüge. Achtet darauf, dass alle Punkte miteinander verschmolzen sind. Dazu nutze ich den Befehl Merge by Distance oder verbinde sie manuell, indem ich das Snapping und Auto Merge aktiviere. Ich dupliziere mir ein selektiertes Stück aus der Straße und füge es an die Kreuzung an.
Aktiviere ich nun wieder den Curve Modifier, ist alles wieder an seiner Position. Mit geteilt auf dem Numpad komme ich wieder in den Global View. Ich nehme mir nun diese vorbereitete Plane, um den Parkplatz zu erstellen, und schiebe es an das Ende der Straße. Das Landscape mache ich mit H temporär unsichtbar. Im Edit-Modus bringe ich die Fläche mit aktiviertem Snapping an die gezeigte Position. Nun setze ich den 3D-Cursor an die entsprechende Position, ändere den Pivot Point Transform auf 3D Cursor und aktiviere das Snapping für die Rotation. Nun kann ich die Plane rotieren, bis sie genau an der Straßenkante einrastet. Den Pivot Point Transform stelle ich wieder auf Bounding Box. Anschließend dupliziere ich mir das Element mit Shift+D, so oft ich es brauche, und snappe es direkt an die Kanten. Nun unterteile ich das Ganze noch einmal. Auch wenn in diesem speziellen Fall nicht nötig, sollte man auch hier mit einem Shrink-Wrap Modifier sicherstellen, dass die Fläche exakt auf dem Landscape liegt. Jetzt integrieren wir das Ganze in unser Landscape. Dazu klicken wir bei allen Modifiern auf Straße und Parkplatz auf Apply. Ich selektiere alles mit A und hebe mit Alt plus P und Clear and Keep Transforms alle Hierarchien auf. Nun kann ich auch die Curve löschen. Es gibt zwei Möglichkeiten, das Ganze ins Landscape zu integrieren. Die eine zeige ich anhand der Straße und die andere am Parkplatz und den Feldern. Für die erste duplizieren wir uns die Straße und nennen sie der Übersichtshalber Bool. Ich lösche das Material und gehe in den Edit-Modus. Mit E extrudiere ich die Straße nach oben und schiebe sie dann insgesamt etwas nach unten. Zurück im Objektmodus joine ich das Bool-Objekt zum Landscape, indem ich es zuerst selektiere, dann mit Shift das Landscape und mit STRG plus J füge ich es zusammen. Nun wechsle ich wieder in den Edit-Modus. Bei selektiertem Bool-Objekt öffne ich das Face-Menü mit STRG plus F und wähle Intersect Boolean. Damit wird die Form herausgeschnitten. Allerdings müssen wir hier noch einige Mesh-Probleme fixen. Deshalb erstelle ich aus der selektierten Kante eine Vertex Group und wechsle danach zurück in den Objektmodus. Zur besseren Ansicht aktiviere ich Wireframe in den Viewport Overlays. Nun füge ich den Weld Modifier auf das Landscape hinzu und beschränke ihn auf die eben erstellte Vertex-Gruppe. Erhöhen wir den Distance-Wert, können wir viele der einzelnen Vertices automatisch verschmelzen. Danach drücke ich auch hier auf Apply. Nun joine ich wieder mit STRG plus J die Straße mit dem Landscape. Sollte wie in diesem Fall dabei die Textur verschwinden, liegt das daran, dass die UV-Maps der beiden Meshes unterschiedlich benannt sind. Das muss auf jeden Fall behoben werden. Da wir auf dem Landscape noch keine Texturen haben, erstelle ich hier einfach ein komplett neues UV-Layer und benenne es genauso wie das erste UV-Layer der Straße. Joine ich das Ganze jetzt, bleibt die Textur erhalten. Um ein sauberes Mesh zu erhalten, müssen wir alle Vertices, die an die Straße grenzen, miteinander verbinden. Dazu benutze ich wieder das Snapping und stelle sicher, dass Auto-Merge aktiv ist. Wenn ihr den Befehl Merge by Distance ausführt, könnt ihr auch schon einige Punkte automatisch verbinden. Im Falle solcher Stellen hier ist es besser, die betreffenden Polygone zu löschen und bei selektierten Kanten das Loch mit F zu füllen. Mit STRG plus T können wir aus dem entstandenen Endgone Dreiecke machen.
Der ganze Prozess hat nicht mal 10 Minuten gedauert. Wenn ich in den Vertex Paint Modus wechsle, könnt ihr sehen, dass die Straßenstücke schon eine rote Vertex Color haben. Damit wird die Straßentextur in der Engine mit der Landscape Textur überblendet. Somit haben wir keine gerade harte Kante. Dafür muss aber der Rest der Landschaft schwarz eingefärbt werden. Dazu gehe ich wieder in den Edit Modus, selektiere mir das Landscape über das Material und wechsle direkt in den Vertex Paint Modus. Hier aktiviere ich die Face Selection, wähle die Farbe Schwarz und fülle sie mit Shift plus K in den selektierten Bereich. Jetzt fügen wir den Parkplatz zum Landscape hinzu. Damit zeige ich euch wie versprochen eine andere Möglichkeit, die in den meisten Fällen einfacher und schneller ist. Dazu lösche ich aus der Top-Ansicht zuerst grob alle Polygone, die unter dem Parkplatz liegen. Jetzt joine ich das Ganze wieder zusammen. Damit wir einen durchgängigen Loop erhalten, merge ich diese Polygone hier zu Dreiecken. Nun selektiere ich immer zwei gegenüberliegende Kanten, fülle die Lücke mit F und trianguliere die entstandene Fläche mit STRG plus T. Hier nutze ich das Knife Tool mit K, um neue Kanten zu erstellen. Beginnen wir nun mit den Feldern. Dazu hole ich mir eine neue Plane, schiebe diese in Position und schaue aus der Top-Ansicht darauf. Im Edit-Modus lösche ich mit X und Only Faces nur die Fläche aus der Plane, behalte dabei aber die Kanten. Das verbessert etwas die Übersicht. Jetzt kann ich die Form meines Feldes bestimmen, indem ich die Eckpunkte verschiebe. Möchte ich einen weiteren Eckpunkt haben, selektiere ich eine Kante, klicke Rechtsklick und auf Subdivide. Bin ich mit der Form zufrieden, selektiere ich alles mit A und fülle die Fläche mit F wieder aus. Nun möchte ich das Feld ungefähr so unterteilen wie mein Landscape. Dazu benutze ich erst das Knife Tool mit K, um aus diesem Endgone zwei Vierecke zu machen. Um dann mit STRG plus R einen Loop Cut quer hinzuzufügen. Anschließend kann ich mit Subdivide das Mesh so weit unterteilen, wie ich es brauche. Ich benutze den Shrink-Wrap Modifier wie bei der Straße dazu, das Feld auf die Landschaft zu bringen und erstelle ein einfaches Material. Zurück im Edit-Modus selektiere ich die Außenkante des Feldes
und suche mit F3 nach dem Add-on Offset Edges. Einmal ausgeführt, kann ich damit die Außenkante verschieben. Ich bestätige vorerst mit Linksklick und öffne den Operator unten links. Dort wähle ich statt Offset Extrude und gebe eine Weite von 0,01 an, was genau einem Meter entspricht. Jetzt selektiere ich wieder den gesamten Rand, invertiere die Auswahl mit STRG+I und wechsle in den Vertex Paint Mode. Hier fülle ich alles mit der Farbe Schwarz, wähle dann die Vertex Selection und färbe den selektierten Bereich rot. Jetzt haben wir, genau wie bei der Straße, einen schönen Verlauf zum Landscape hin. Um das Feld ins Landscape zu integrieren, wiederhole ich den gleichen Prozess wie bei dem Parkplatz. Ich lösche alle Polygone unter dem Feld, füge es zusammen und schließe und trianguliere die Lücken. Mit der Link Selection unter der Taste L kann ich zusammenhängende Meshes selektieren. Ich wiederhole den Prozess für das zweite Feld. Hier fixe ich noch die Vertex Color, indem ich auch den Parkplatz schwarz male. Nun brauchen wir noch eine UV-Map für unser Landscape. Dazu wechsle ich in den UV-Editing-Tab, stelle sicher, dass ich auf dem ersten UV-Channel bin und selektiere mir die Fields und das Landscape über das Material. Unter UV und Unwrap berechne ich das UV-Layout. Damit das Shading aufgrund Engine-bedingter Einschränkungen überall gleich ist, muss die Skalierung der UV-Map dem entsprechen, was wir schon im Spiel haben. Dazu haben wir hier im Temp-Ordner noch unsere letzte Plane liegen, aus der wir uns diese Daten ziehen können. Mit dem Add-on Text Tools kann ich mir den sogenannten Texel aus einem Mesh picken. Der Texel ist die Skalierung der UV-Map im Verhältnis zu der Auflösung einer Bildtextur.
Deswegen müssen wir hier eine Textur mit der Auflösung anlegen, die diesem originalen Verhältnis entspricht. In diesem Fall sind das 2048 x 2048 Pixel. Diese Textur lade ich jetzt in den Shader dieser Fläche. Nun kann ich mir bei selektierter UV-Map mit der Pipette den Texel der Fläche holen. Ich wechsle nun zu meinem Landscape, selektiere die gesamte UV-Map mit A und drücke diesmal auf Apply. Jetzt hat diese UV-Map die gleiche Skalierung wie unsere Referenzfläche. Zum Erstellen der Acrofields für die Engine füge ich an den Feldern am äußersten Rand mit STRG+R einen Loop Cut hinzu. Wichtig ist, dass er genau in der Mitte sitzt. Das stelle ich mit einem Klick auf die rechte Maustaste sicher. Mit P und Selection mache ich ihn zu einem eigenen Mesh. Ich selektiere jeweils nur die Eckpunkte, invertiere die Auswahl mit STRG+I und entferne die Punkte mit Dissolve Vertices. Ich selektiere alles mit A und drücke S zum Skalieren, Z um es auf diese Achse zu beschränken und dann 0 auf dem Nummernpad. Über Object, Convert to und Curve from Mesh mache ich das Mesh zu einer Curve. Mit Rechtsklick und Set Origin setze ich den Pivot zum Mittelpunkt der Geometrie. Ich wiederhole das Ganze für das zweite Feld. Danach kann ich die Loop Cuts aus den Feldern löschen. Zum Kreieren einer Minimap erstellen wir eine neue Kamera und schieben sie etwas nach oben. Die Auflösung stellen wir auf 2048 x 2048. Mit Alt+R setzen wir die Rotation der Kamera zurück. Ich wechsle in die Ansicht der Kamera und gehe zu den Kameraeinstellungen. Den Type stelle ich auf Orthographic und den Scale auf 512. Sollte das Bild wie hier etwas abgeschnitten sein, schiebt die Kamera einfach weit nach oben, damit sie nicht im Mesh steckt. Ich deaktiviere alle Viewport Overlays und gehe auf View und Viewport Render Image. Das ausgegebene Bild speichert ihr als TGA ab. Ihr könnt natürlich vorher euer Mesh für die Minimap beliebig verändern oder einfärben oder es als Referenz für die weitere Bearbeitung in Photoshop nehmen. Für dieses Tutorial importieren wir es direkt so. Jetzt exportieren wir alle erstellten Elemente. Die Kamera schiebe ich derweil in den Temp-Ordner. Jetzt zerschneide ich das Landscape in seine großen Bestandteile. Ich selektiere mir die Felder über das Material. Straße und Betonfläche schneiden wir ebenfalls heraus und benennen sie um. Dann trenne ich die Felder noch voneinander und benenne sie jeweils in Field-1 und Field-2. Ich selektiere mir alle diese Elemente und exportiere sie über File, Export und Collada. Ich wähle Selection Only, deaktiviere hier Copy und Triangulate.
Als letztes exportiere ich die Acro-Fields als OBJ. Bis auf Selection Only belasse ich alle Einstellungen auf Standard. Weiter geht's in der Game Engine.